Natascha Ochsenknecht genießt die Zeit mit ihrer Enkelin. Vor über zwei Jahren hatten Jellis Gotts und Nataschas Sohn Jimmy Blue Ochsenknecht bekannt gegeben, dass sie ihr erstes gemeinsames Kind erwarten. Doch noch vor der Geburt der kleinen Snow trennten sich die beiden. Während Jimmy bis heute keinen Kontakt zu seiner Tochter haben möchte, sieht seine Mutter Snow hin und wieder, wie auch jetzt, gemeinsam genießen Natascha und ihre Enkelin einen Ausflug ins Freie. Auf ihrem Instagram-Account teilt die 58-Jährigen nun einen niedlichen Schnappschuss mit der kleinen Snow. In lässiger Baggy Jeans und coolem Sneakern guckt Natascha in die Kamera, während sie ihre Enkeltochter auf dem Arm hält. Snow schreibt die stolze Oma zu der Aufnahmen und fügt ein rotes Herz hinzu. Jellis reagiert daraufhin prompt in den Kommentaren mit einem lächelnden Emoji, um den kleinen Herzen schweben. Während die Autoren Zeit mit ihrer Enkeltochter verbringt, scheint der Papa der Kleinen bis heute nichts von Snow wissen zu wollen. Auch Jellis Ex-Yannick und Alice, der während ihrer Beziehung eine gute Bindung zu Snow aufbaute, kann das Verhalten des einstigen Kinderstars nicht nachvollziehen und schießt immer wieder gegen Jimmy. Zuletzt behauptete der ehemalige Make-Love-Fake-Love-Kandidat, dann kam einmal die Nachricht von, ich glaube ihrem Anwalt, dass Jimmy angerufen hat und eiskalt gefragt, gefordert, sich gewünscht hat, ob ich Snow adaptieren kann. Zuletzt be hadiòi! Zuletzt be Zuletzt be Zuletzt be Zuletzt be